Hallöchen und herzlich willkommen zurück. Schön, dass du heute auch wieder mit dabei bist. Bevor wir zu meinem japanischen Freund im Hintergrund kommen, kurze Werbung in eigener Sache. Abonniere hier diesen Kanal, aktiviere die Glocke, hinterlasse uns gerne dein Like und Feedback. Würde mich riesig freuen, wenn ihr uns nicht nur hier auf YouTube abonniert, sondern auch auf Instagram oder besucht uns im Online-Automagazin www.derautotester.de. Mehr zu mir findest du auch auf Instagram unter Nina Kamaria. Mein japanischer Begleiter ist heute der neue Lexus ES 300h in der Luxury Line, also die höchste Ausbaustufe der ES-Modelle. Unsere Testversion steht jetzt hier mit einem Hybrid-Benzinmotor mit 178 PS und einem Elektromotor mit 120 PS, also einer kombinierten Gesamtleistung von 218 PS. Von 0 auf 100 sprintet er in 8,9 Sekunden. Aber schauen wir uns das mal im Detail an. Durch seine Form ist er jetzt noch breiter, tiefer, schlanker und fließender. Die coupéhafte Silhouette trifft hier auf Geräumigkeit und Eleganz einer Limousine, ausgestattet mit modernster Technik und einem hohen Komfort. Hier steht er jetzt in Onyx-Schwarz. Starten wir mit dem außergewöhnlichen Grill des Lexus. Ich muss zugeben, ich finde ihn eigentlich ganz cool, mich würde es aber tierisch interessieren, was ihr zu dem Grill meint. Lasst es mich gerne mal unten in den Kommentaren wissen. Serienmäßig kommt die Luxury Line jetzt mit Matrix-LED-Scheinwerfer und einem integrierten Schriftzug hier in den Leuchten. Aber schauen wir uns einmal noch die Seite an. An der Seite angekommen haben wir jetzt hier in unserer Testversion 18 Zoll Felgen drauf im Turbinendesign und der klassischen Scheibenbremse. Wenn wir dann ein bisschen weitergehen, haben wir hier ein großes Highlight, nämlich die digitalen Außenspiegel für 2000 € Aufpreis. Die möchten wir uns drin aber natürlich nochmal im Detail anschauen. Wir haben hier ein richtig schönes Chrompaket, das erkennen wir hier schön an der Zierleiste, einmal um die Fenster. Hier unten haben wir dann noch einen schönen Hybrid-Schriftzug, dass wir auch wissen, womit wir es zu tun haben. Aber schauen wir uns einmal noch das Heck an. Das Heck, das gefällt mir mit am besten. Der Auspuff, der versteckt sich hier unten links hinter dem Stoßfänger. Außerdem haben wir hier wieder zwei Schriftzüge passend in Chrom. Der Kofferraum, der lässt sich mit der sogenannten Kick-Funktion öffnen. Also ist elektrisch und sensorgesteuert. Ich möchte es euch einmal kurz zeigen. Zack, da sollte er sich öffnen. Wir haben hier eine Ladekapazität von 454 Liter. Schließen lässt er sich auch wieder mit der Kick-Funktion. Und dann möchten wir zusammen uns noch einmal den Innenraum anschauen.
Innenraum angekommen, fällt uns direkt das Lederpaket ins Auge. Wir haben hier Ledersitze, wir haben hier ein Lederlenkrad und auch der Schaltknauf ist in Leder. Wir haben hier mehrere Displays. Hier in der Mitte finden wir das 2,3 Zoll große Infotainment-Display. Rechts und links außen haben wir dann die Displays der digitalen Außenspiegel. Die kosten 2.000 € Aufpreis. Finde ich aber wirklich zeitgemäß und modern und unterscheidet sich eigentlich durch den Blickwinkel kaum zum klassischen Spiegel. Einen kleinen Kritikpunkt habe ich zu den digitalen Außenspiegel. Ich finde, hier die Displays hätten ein bisschen schöner integriert werden können. Wir haben heute 30 Grad und da freue ich mich natürlich riesig hier über ein Schiebedach, das hier drin ist. Wir haben hier aber nicht nur ein Schiebedach für heiße Tage, sondern auch eine Sitzbelüftung und Sitzheizung vorne wie hinten. Auch mega bei dem Wetter ist das elektrische Sonnenschutzrollo für die Heckscheibe. Für die hinteren Seitenscheiben sind diese manuell, also wirklich cool für die Kids, auch bei heißen Tagen wie heute. Wir haben hier vorne natürlich auch ein Head-Up-Display. Das kann die ganzen Assistenzsysteme anzeigen. Hier in der Mitte haben wir ein Navigations-Plus-System. Hier können wir zum Beispiel die 360-Grad-Umgebungskamera oder den Parkassistenten sehen. Neben dem tollen Assistenzsystem haben wir natürlich auch einen guten Sound von Mark & Levinson. Aber schauen wir uns einmal zusammen die Performance des Lexus auf der Straße an. Wir haben hier ein stufenloses Getriebe verbaut und eine rein elektrische Reichweite von 1 bis 2 Kilometer. Er lässt sich rein elektrisch starten und der Benzinmotor schaltet sich dann automatisch irgendwann hinzu. Wir haben eine Höchstgeschwindigkeit von 180 km/h, einen Spritverbrauch von 4,5 Liter auf 100 Kilometer und das Fahrzeuggewicht liegt bei 1727 Kilo. Hier oben rechts neben Lenkrad können wir die verschiedenen Fahrmodi anwählen. Zum Beispiel den Sportmodus. Hier wird dann direkt die ganze Fahrweise etwas straffer und sportlicher. So, jetzt möchte ich euch aber gern noch mein Fazit zaubern. Kommen wir zu meinem kleinen Fazit. Ich finde, der Lexus ES 300h in der Luxury Line ist eine außergewöhnliche und schöne Limousine. Hier steht sie jetzt für 68.800 €. Wer also eine gute und ausgefallene Alternative zu seinen direkten Mitbewerbern, dem Audi A6 oder dem 5er BMW oder der E-Klasse von Mercedes sucht, liegt hier wirklich richtig. Mich würde tierisch eure Meinung zum Lexus interessieren. Bitte hinterlasst sie mir gerne in den Kommentaren. Auch dein Like und Abo würde mich riesig freuen. Besuche mich gerne auch auf Instagram unter Nina K. Maria oder meiner Website www.ninakmaria und hoffe, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder mit dabei. Bis dann!